السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu, wenn er über das Leben des verheißenen Messias erzählt, dann zieht er daraus auf subtile Weise Schlüsse, die zu den wahren Wegen des Glaubens leiten, die einen Menschen in die Lage versetzen, die Religion genau zu verstehen und genau zu erkennen. In einer Rede erläuterte er die Ayatul Kursi und er besprach den Vers Lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zallazi yashfa'u indahu illa bi'izni. Das erklärte er, Gott sagt, nun sagt, wenn ihr einen solchen Meister habt, dem alles gehört, was in den Himmel und was auf Erde ist, wie kann man dann einen anderen zu seinem Meister machen? Die Menschen sagen, wir beten niemanden an, außer Gott, und nichts Gottesfremde beten wir an, aber sie erweisen ihnen Referenz oder erbitten von ihnen bestimmte Segensgegenstände, um seine Ziele zu erreichen. Aber Gott sagt in diesem Vers, dass niemand eine Fürsprache einlegen kann ohne seine Zustimmung. Und wer kann heute ein größerer Fürsprecher sein als der verheißene Messias al-Islam? Der verheißene Messias al-Islam, der Sohn Abdurrahim Khan von Nawab Muhammad Ali Khan Sahib, als er krank war, er betete für ihn, er bekam die Offenbarung, er wird nicht überleben. Er dachte, Nawab hat alles verlassen und ist Qadian gekommen. Wenn der Sohn stirbt, dann wird er in die Versuchung geführt werden. Deshalb bittete er zu Gott, O Gott, ich lege Fürsprache ein. Für diesen Sohn. In diesem Moment erhielt der verheißene Messias die Offenbarung, Man zallazi yashfa'u indahu illa bi'izni. Wer bist du,
dass du eine Fürsprache einlegen kannst. Der verheißene Messias war doch eine große Persönlichkeit. 1300 Jahre haben die Menschen auf ihn gewartet. Und als er eine Fürsprache einlegen wollte, da sagte Gott zu ihm, wer bist du überhaupt, dass du eine Fürsprache einlegst? Als der verheißene Messias diese Offenbarung bekam, er fiel buchstäblich zu Boden und er fing an zu zittern und bald wäre er fast gestorben. Da bekam er von Allah die Offenbarung, wir erlauben dir eine Fürsprache einzulegen. Also er legte die Fürsprache ein und der Junge wurde gesund. Das war die Gnade des Gottes. Dieses Gebet wurde zum verheißten Messias, sagte Allah, wer bist du, dass du eine Fürsprache einlegen kannst? Und es gibt andere, was haben die für eine Stellung, dass sie Fürsprache einlegen können? Aus den Ahadith geht hervor, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erst dann Fürsprache einlegen wird, wenn er die Erlaubnis dazu bekommt. Wie irrend ist jemand, der sagt, dass ein anderer kann für mich Fürsprache einlegen. Und unter den Menschen in unserem Land, in unserer Gesellschaft gibt es bereits Schirk wegen dieser Ansichten, dass sie andere Menschen als Fürsprecher ansehen. Und das darf kein Ahmadi vergessen, dass dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam selbst von Gott erst Erlaubnis bekommen wird und dann die Fürsprache für Menschen einlegen wird. Und wie Gott seine Wunderzeichen zeigt mit dem verheißten Messias, darüber sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, einmal litt er unter Husten und Mubarak Ahmad, der jüngste Sohn, er blieb die ganze Nacht, um ihn zu pflegen. Er sagte, er ging um 12 Uhr ins Bett und stand früh auf. Und als er ins Bett ging, war der verheißene Messias wach. Und als er aufstand, war er auch wach. Wegen dieser starken Anstrengung hatte er diesen Husten und seine Gesundheit litt. Und der verheißene Messias sagte, der Muslim sagt, ich hatte die Aufgabe, dem verheißenen Messias die Medikamente zu bringen. Ich dachte, ich habe das Recht dazu. Und ich dachte, dass ich mich einmische in seine Essen, in seine Nahrungsangelegenheiten, seine Speisenpläne. Und ich sagte ihm, er soll dies und jenes nicht essen. Und die Rezepte von Hazrat Khalifatul Masih Awwal wurden benutzt und auch die Medikamente, englischen Medikamente. Aber der Husten wurde immer schlimmer. Und jemand hat geschrieben, der verheißte Messias, also Mirza Sahab, würde unter einem hustenähnlichen Leiden sterben. Und wir fürchteten sehr, dass Leute, falls so etwas passiert, irregeleitet würden. Und jemand kam zu Besuch und brachte Früchte als Geschenk. Und er legte das dem verheißten Messias vor. Und der verheißene Messias sagte, sagen Sie ihm Jazakallah. Und er nahm eine Banane
Und der Muslim sagte, ich war zuständig für die Medikamente, deswegen, und sagte, der Vers im Messias, um mich zu lehren, wie ist die Banane bei Husten? Der Vers im Messias sagte, also Muslim antwortete, nein, es ist nicht gut, wenn man unter Husten leidet, eine Banane zu essen. Der Vers im Messias lächelte, öffnete, schälte die Banane und begann zu essen. Der Muslim sagte dreimal und Hazrat Muslim al-Islam sagte in diesem Moment, ich habe die Offenbarung erhalten, dass mein Husten geheilt worden ist von Gott selbst, und einen Monat lang wurde er behandelt, aber sein Husten wurde nicht besser, aber durch Gottes Einwirkung wurde der Husten des weißen Messias geheilt. Und wenn Allah will, dann gibt er auch Heilung. Und Dua ist eine Waffe, die Gott uns gegeben hat. Er sollte sagen, ich will keine Freiheit, ich bin greife ein in meine greifen Sie ein, also man sagt zu Gott, greife ein in meine Lebensumstände, und dann schaut Gott, dass jemand vertraut auf Gott, und dann greift Gott in seine Lebensumstände ein und löst seine Probleme. Und auch die Geschichte mit Lekram kann hier zitiert werden, dass zum Beispiel bei Lekram hatte Gott dem Weißen Messias offenbart, dass er am 2. Tage des Eid sterben würde und innerhalb von 6 Jahren es ist nicht schwierig, sich für 2-3 Tage bei Eid pflegte er sich besonders zu beschützen, damit ihm nichts passiert. Aber trotzdem wurde die Prophezeiung des weißen Messias oder die Prophezeiung erfüllt. Am 6. März sollte er sterben nach dieser Prophezeiung. Also er bekam vom Komitee die Anweisung, nach Multan zu gehen. Dort hat er Vorträge gehalten, und dann ging er nach Sakkar. Sie hielten ihn aber an, nicht nach Sakkar zu reisen, sondern nach Muzaffargarh. Und am 6. März kam er zurück nach Lahore. Als er an dem Tage nicht zurückgekommen wäre, dann wäre diese Prophezeiung nicht in Erfüllung gegangen. Aber obwohl er die Gelegenheit hatte, außerhalb seines Hauses zu bleiben, kam er rechtzeitig zurück nach Lahore, und er wurde auch angegriffen. Das ist ein Beispiel, dass trotz Gesundheit und trotz Schutzmaßnahmen kann der Mensch betroffen werden von der Strafe. Und das zeigt auch, Gott greift in die Angelegenheiten des Menschen ein, wenn er will, und er zeigt auch seine Macht. Mirza Mubarak Ahmad Sahib, den der Weiße Messias pflegte, und deswegen der Weiße Messias auch selbst krank wurde,
der verheißene Messias liebte ihn sehr. In einer Geschichte sagt Hazrat Muslim Maud, wir hatten einen jüngeren Bruder, Mubarak Ahmad, und sein Grab ist östlich des Grabs vom verheißenen Messias. Der verheißene Messias liebte ihn sehr. Ich kann mich erinnern, als wir klein waren, wir wollten gerne Hühner haben zu Hause. Also wir wollten das gerne machen. Also wir hatten einige Hühner und Mir Ishaq Sahab hatte einige Hühner und Mir Bashir Sahab hatte einige. Und wir gingen jeden Morgen zu den Hühnern und zählten die Eier und machten so einen Wettbewerb miteinander und erzählten stolz. Und Mubarak Ahmad nahm auch daran teil. Einmal wurde er krank. Eine Dame aus Sialkot kümmerte sich um ihn und sie wurde als Oma bezeichnet, als Dadi. Hazrat Khalifa Awal mag das nicht, dass sie als Oma bezeichnet wird, aber sie konnte nur als solche erkannt werden. Der Khalifa Awal nannte sie als Jagdadi, also die Oma der ganzen Welt. Und Hazrat Khalifa Awal sagte, er geht zu den Hühnern und der Platz ist nicht sauber. Und Hazrat Masih Maud al-Islam sagte, dass die Hühner aufgezählt werden und die Kinder sollte der Preis der Hühner bezahlt werden und dann sollten diese Hühner geschlachtet werden, damit Mirza Mubarak Ahmad nicht zu diesen unsauberen Stellen geht und krank wird. Und also so sehr liebte ihn der verheißene Messias. Aber als er verstorben war, darüber erzählt Khalifa Sani, der verheißene Messias liebte unseren jüngeren Bruder sehr und als er krank wurde, hat der verheißene Messias mit solcher Hingabe ihn gepflegt und die Menschen dachten, wenn er sterben würde, dann würde der verheißene Messias einen großen Schock erleiden. Als Mubarak Ahmad starb, nachdem er Morgengebet geleitet hatte, ging er zu Mubarak Ahmad. Ich hatte die Aufgabe, ihm Medikamente zu geben. Ich ging nach dem Gebet zusammen mit Khalifa Awal. Ich war da, Hazrat Khalifa Awal war da, Dr. Mirza Yaqub Beg Sahab war dabei und vielleicht auch Dr. Khalifa Rashiduddin Sahab. Als Khalifa Awal zu Mubarak Ahmad kam, der verheißene Messias sagte, sein Zustand zeigt, dass er eingeschlafen ist, aber das war seine letzte Zeit. Also Muslim sagte, als ich mit Khalifa Awal kam, sein Kopf war Richtung Norden und seine Füße waren Richtung Süden. Er legte seine Hand auf den Puls und er sagte, Hazur, bringen Sie Moschus. Und er versuchte vielleicht irgendwo einen Puls zu fühlen, aber er konnte nirgends Puls fühlen. Dann sagte er zum verheißenen Messias al-Islam, Hazur, bringen Sie schnell Moschus. Und versuchte er auch im Unterarm einen Puls zu fühlen, aber das gelang ihm nicht und er wurde unruhig und sagte, bitte bringen Sie schnell Moschus. Und der verheißene Messias öffnete gerade die Kiste
Hazur, bringen Sie schnell Moschus. Und er dachte, der verheißene Messias würde Schock erleiden, obwohl er sehr tapfer ist. Der Khalifa Awwal zitterte auf den Beinen und fiel zu Boden. Und er dachte, vielleicht kann man den Puls fühlen irgendwo am Körper, in der Nähe des Herzens. Aber das war eine verlorene Liebesmühe. Der verheißene Messias fühlte den Puls. Er verstand, dass es die letzte Zeit von Mubarak Ahmad. Also schloss er diese Kiste und sagte zu Maulvi Sahib, vielleicht ist er schon verstorben. Warum sind Sie so unruhig? Das war Gottes Pfand, das er uns gegeben hatte, und das hat er zurückgenommen. Und wir haben keinen Grund zur Klage. Und vielleicht denken Sie, ich habe ihn gepflegt und deswegen würde ich einen Schock erleiden. Ihn zu pflegen war meine Pflicht und ich habe diese Pflicht erfüllt. Jetzt ist er gestorben und ich bin zufrieden mit dem Willen Gottes. Und er hat gleich angefangen, Briefe an die Freunde zu schreiben, wo die Medikamente waren. Da lagen auch Postkarten, und der verheißene Messias hat nicht die Medikamente hervorgeholt, sondern die Postkarten, und hat Briefe geschrieben, dass Mubarak Ahmad verstorben ist. Das war ein Amanat, eine Gabe Gottes, und die hat er zurückgenommen. Und der Gläubige sollte den anderen pflegen, soweit er es kann. Aber auf der anderen Seite, wenn Gottes Willen sich zeigt, dann sollte man keine Unruhe zeigen. Er weiß, dass Gott ihn belohnt hat für seine Pflege. Aber diejenigen, die dann klagen und schreien, sie werden zweifach betroffen, weil sie leiden in dieser Welt, aber auch im Jenseits wegen dieser Klage. Dann mit den Menschen von Qadin ansprechen, sagte Faisal Messias, die Menschen hier haben gesehen, dass Maulvi Abdul Karim Sahab und Mubarak Ahmad, als sie krank waren, der verheißene Messias sich sehr um ihre Behandlung kümmerte und sich um sie pflegte, als ob das Leben der Gemeinde von diesen Personen abhängen würde. Man sprach ständig über sie und wie man sie behandeln könnte. Aber was passierte, als sie verstorben waren? Er verwandelte sich sofort, und einmal war er ja so eifrig um diese Kranken bemüht, um Maulvi Abdul Karim Sahab und Mubarak Ahmad. Aber dann lächelnd hält er eine Rede und sagt, dass Gott bereits vorher ihn unterrichtet hatte über den bevorstehenden Tod von diesen Personen. Als er nach dem Tode von Mubarak Ahmad rauskam, hat er sofort eine Rede gehalten. Das ist eine Prüfung von Gott, und unsere Jamaat sollte nicht traurig sein wegen solcher Prüfungen. Ich hatte eine Offenbarung von Gott, dass er als Kind sterben würde, und das ist eine Freude, dass Gottes Zeichen in Erfüllung gegangen ist. Also, unser Bruder, Sohn, wenn sie sterben und wenn dadurch eine Prophezeiung in Erfüllung geht, dann zeigen wir Freude. Wir sind nicht froh darüber, dass der Tod eingetreten ist, sondern
darüber, dass Gottes Wort in Erfüllung gegangen ist. Und weil es ist unmöglich für uns, ein Zeichen Gottes zu verstecken. Deswegen sollten wir beide Vorzüge offenbaren und zeigen. Einmal das Zeichen Gottes, die Wunder Gottes, dass dieses Zeichen für die Wahrhaftigkeit des weißen Messias aufgetreten ist. Aber wir sollten auch gleichzeitig die Betroffenen, die unterstützen und pflegen. Manche sterben wegen strafenden Zeichen. Diese Zeichen sind wegen des weißen Messias eingetreten oder aufgetreten. Wenn Menschen gestorben sind als warnende Zeichen, wir sollten uns nicht darüber freuen, sondern wir haben die Aufgabe, diesen Menschen zu helfen, damit die Welt versteht, dass wir Gottes Zeichen bekannt geben und keine Anklage fürchten deswegen und keine Vorwürfe fürchten. Aber wir sind auch gerne bereit, anderen zu helfen. Wenn wir diese beiden Vorzüge zeigen, dann wird auch Gott zwei Formen seiner Allmacht für uns zeigen wird. Also die Allmacht, die aus dem Himmel kommt und die Allmacht, die auf der Erde sich offenbart. Das ist also ein Beispiel aus dem Leben des weißen Messias. Er kümmert sich und pflegt seinen Sohn oder seinen Begleiter, seinen Gefährten, Hazrat Maulvi Abdul Karim, und wenn sie sterben, dann zeigt er auch irgendwie Freude, dass Gottes Offenbarung in Erfüllung gegangen ist. Und dann verhält er sich so, als ob nichts passiert wäre. Und dann ermahnt er die Gemeinde dazu, für die hohen Ziele sich einzusetzen und Gottes Zufriedenheit zu erlangen, Gottes Wohlgefallen zu erlangen. Wo es darauf ankommt, den Menschen zu dienen, da haben wir auch die Pflicht, nach Kräften die Menschen zu unterstützen und zu helfen. Diejenigen, die den weißen Messias gesehen haben, die wissen, dass der weiße Messias Mubarak Ahmad sehr liebte, und es gab viele Gründe für diese Liebe. Zum einen, er war schwach und war oft krank, deswegen war er sehr aufmerksam ihm gegenüber, und das ist natürlich, wenn sie sich um jemanden kümmern, dann lieben sie ihn auch, obwohl er jung war, und er war sehr intelligent. Das war auch der Grund für des weißen Messias. Er war sehr intelligent. Er war 7 Jahre alt, aber in diesem Alter konnte er auch Gedichte bilden, formen und konnte nach allen Regeln der Metrik gute Gedichte aufsagen oder schreiben. Das große Gedicht hat der weiße Messias geschrieben, Yehi hai, und hat der weiße Messias uns Reimwörter, hat der weiße Messias uns gesagt, Reimwörter zu suchen, und viele Reimwörter hat Mirza Mubarak Ahmad ausgesucht, und die waren richtig nützlich. Der weiße Messias sagt, also Muslim Maud sagt, man sollte auch körperlich um seine
Mitmenschen kümmern, und das sollte die Rabubiyat offenbaren und manifestieren. Er sagt, ich war 16 Jahre alt und unsere Schwester, die einige Monate alt war, sie war verstorben, und wir brachten sie zu einer Grabstätte, wo Ahrar sagten, dass die Ahmadis hier nicht begraben dürfen. Ismail Beg Sahab, der dort einen Milchladen hatte, er sagte, geben Sie mir den Leichnam, der Feiste Messias sagte, den er den Leichnam trug. Der Feiste Messias sagte, das ist meine Tochter, und sie als Tochter zu bedienen und ihr zu dienen, das liegt darin, dass sie selbst zu Grabe trage. Wenn man die Eigenschaft Rabbul Alamin, Herr der Welten, Versorger der Welten, manifestieren will in sich, dann soll man dann musst du so den Menschen dienen. Wenn du alles Geld für den Islam aufwendest, dann bist du eine Manifestation des Malakiyat, aber keine Manifestation von Rabbul Alamin. Und um Rabbul Alamin zu manifestieren, musst du die Armen und die Schwachen helfen und unterstützen und sich um sie kümmern. Man soll nicht nur die eigenen, sondern auch die Fremden unterstützen und ihnen helfen. Wenn Sie darüber nachdenken, kann das weitreichende Konsequenzen haben, die zu einer Einheit in der Gemeinde führen kann und in der Gesellschaft. Und wenn jeder danach handeln würde, dann hat man eine sehr schöne Gesellschaft. Der Feiste Messias hatte ein großes Gottesvertrauen und Annahme der Gebete und seine Überzeugung von der eigenen Wahrhaftigkeit. Darüber sagte Hazrat Musleh Maud, in der Zeit von Hazrat Musleh Maud einmal gab es eine gerichtliche Auseinandersetzung um eine Moschee zwischen Ahmadis und Nicht-Ahmadis, und der Richter, der diesen Prozess behandelte, war ein Gegner der Jamaat, und die Gemeinde von Kapurtule schrieb besorgt an den Feisten Messias dafür zu beten. Der Feiste Messias sagte, wenn ich wahrhaftig bin, dann würdet ihr diese Moschee bekommen, und der Richter entschied gegen die Jamaat, gegen die Ahmadis, und als er am nächsten Tag aber ins Gericht gehen wollte, um das Urteil zu verkünden, und er sagte zu seinem Diener, er soll ihm einen Schuh anziehen, und als er schaute, also der Diener sah, dass dieser Richter verstorben war am Herzschlag, und dann wurde ein anderer Richter ernannt, und der hat für die Jamaat entschieden, für die Ahmadis entschieden, und das ist also ein großes Zeichen für die Wahrhaftigkeit des Feisten Messias. Und dadurch werden auch der Glaube der Gläubigen wird stärker. Dadurch haben viele Menschen an den Feisten Messias geglaubt, und ihre Herzen wurden so stark. Und andere fürchten sich vor dem Tod und weinen wegen des Todes. Aber die Gefährten des Feisten Messias waren gerne bereit, für den Feisten Messias zu sterben, wenn es sein müsste. Und sie hätten gesagt, wir sind erfolgreich. Es gibt eine Vision des Feisten Messias, die in wenigen Minuten in Erfüllung ging. Manchmal wachend sieht man eine Vision, und die braucht man nicht zu deuten. Sie erfüllt sich sofort.
wie Gott dieses zeigt. Einmal der verse Messias hatte eine solche Vision und einmal sah der verse Messias eine Vision, dass Mubarak Ahmed auf eine Schilfmatte gefallen ist und verletzt hatte. In diesem Moment, Mubarak Ahmed stand bei der Schilfmatte und er fiel zu Boden und verletzte sich und sein Hemd wurde voller Blut wegen dieser Verletzung. Und über das Anfangsstadium von Qadian und wie Qadian sich entwickelte, darüber sagt Hazrat Muslim Maud, es war eine Zeit, da war der verse Messias allein und dann gab eine Zeit, dann waren tausende Menschen mit ihm zusammen und mittlerweile sind es Hunderttausende, aber dann in Punjab gab es keiner, der ihm folgte, er hatte keinen Anhänger. In ganz Indien und in allen Kontinenten gibt es Anhänger des versen Messias. Wenn die Welt nicht glaubt, wenn die Leute sagen, die Leute glauben an uns nicht, woher haben wir so viele Anhänger? Durch die Gnade Allahs, viele Länder, ganze Länder, in ganzen vielen Ländern verbreitet sich Ahmadiyyat und viele Menschen sitzen vor mir, viele von ihnen es gibt ganz wenige, die an den versen Messias glaubten in seiner Anfangszeit an den versen Messias glaubten. Es gibt Leute, wenig Leute, die den versen Messias selbst erlebt haben, aber noch weniger sind jene, die lange mit ihm zusammen gelebt haben und von seiner Gesellschaft profitiert haben. Er sagt, als ich geboren wurde, wurde auch Beit geleistet zum ersten Mal. Als ich erwachsen wurde, waren viele Jahre vergangen für Tabligh, und als er auf Spaziergang ging, Hazrat Masih Maud al-Islam, so war Hafiz Hamid Ali Sahib mit ihm zusammen. Einmal ging der verse Messias spazieren in bestimmte Gegend von Qadian und ich war ein Kind, deshalb bestand ich darauf, ich will auch mitkommen. Und jener Zeit gab es da Sträucher oder Gestrüpp und diese ganze Gegend, wo heute Talim Islam High School und Unterkunft ist, da war nur Wald und Gestrüpp. Und der verse Messias ging dorthin und nahm auch mich mit spazieren. Nach einiger Zeit sagte ich bin müde. So hat manchmal der verse Messias mich getragen und manchmal Hafiz Sahab. Und ich kann das nicht vergessen, dass es eine Zeit war, obwohl der verse Messias sagte, den Anspruch erhob, der verse Messias zu sagen, aber es waren sehr wenige Menschen, die nach Qadian kamen, aber heute haben wir die Zeit, dass wir müssen immer wieder bekannt geben, in der Zeit von Hazrat Muslim Maud, davon ist die Rede, bevor sie nach Qadian kommen oder auswandern, sollten sie um Erlaubnis bitten, und wenn sie ohne Erlaubnis kommen, dann muss er vielleicht zurückgehen. Also diese Begebenheiten stärken unseren Glauben und unsere Überzeugung, und möge Allah unseren Glauben, unsere Überzeugung stärken und wir zu nützlichen Mitgliedern der Jamaat werden. Nach dem Namaz werde ich ein Janaza Gaib leiten von Frau
Nasim Mahmud, Ehefrau von Sayyid Mahmud Ahmad Shah Sahab. Sie ist am 27. April 2015 im Alter von 58 Jahren verstorben. An Krebs ist sie gestorben. Und ihr Vater hat die Zeit von 1953 erlebt und dort hat er über die Jamaat gelesen und ist in die Jamaat eingetreten, und diese Verfolgung hat ihn also dazu gebracht, in die Jamaat einzutreten. Und er war ein Angestellter der Luftwaffe, und er sah da Maulvis im Zug 1953, als die erste Verfolgungswelle gab, und diese Mullahs sagten, wir fahren auf Dschihad. Und was ist Dschihad? Wir wollen die Qadianiyat ausmerzen aus diesem Land. Als der Schaffner kam, hatte kein Mullah eine Fahrkarte. Die waren ohne Ticket, also keine Fahrkarte. Wenn sie wahr wären und dann würden sie nicht ohne Fahrkarte fahren, und heutzutage schaden sie noch mehr dem Land. Als er nach Karachi kam, fragte er den Offizier, haben wir einen Qadiani in unserer Abteilung? Und er sprach mit einem Ahmadi und trat dann in die Gemeinde ein. Also wie auch immer, so hat ihr Vater Ahmadiyyat angenommen, und seit 1987 war sie Lehrerin in Karachi, und seit 1997 bis zum Tode die Gelegenheit gegeben, der Jamaat zu dienen. Von 1997 bis 2005, dann von 2007 bis 2013 hat sie als lokale Lajna-Präsidentin gearbeitet. Dann hatte sie auch Aufsicht über Zones und auch Mitglied, Amtsträgerin für die Stadt Karachi. Sie war auch Musia. Ihr Ehemann Mahmud Ahmad Shah ist der Hinterbliebene, und 2 Söhne und 2 Töchter. Beide Söhne sind Muballigh, Sayyid Shahid Ahmad Sahab, der in Nigeria ist, und Herr Mashood Ahmad, der in Jamia Ahmadiyya Großbritannien ist. Und er konnte auch nicht nach Pakistan reisen wegen des Todes, und Hafiz Sahab schreibt, unsere Eltern haben die Gelegenheit gehabt, dass wir Hafiz wurden. Sie sorgten dafür, dass wir den ganzen Koran auswendig lernen, und dann hatten sie uns für den Dienst an der Jamaat gewidmet, und sie hatten uns eingeschärft, dass unsere Lebensaufgabe darin besteht, der Jamaat zu dienen. Und sie betete speziell für uns ständig, und selbst die Gedichte, die der weiße Messias verfasst hatte für seine Kinder, diese trug sie oft vor für die Kinder, und die beiden Kinder haben dann später den Koran auswendig gelernt, sind Hafiz und haben in Jamia studiert und sind zum Muballigh geworden und haben jetzt die Gelegenheit, Dienst zu leisten für die Jamaat. Und er sagt, sie reiste jeden Monat nach Rabwa, und es war eine sehr schwierige Reise. Sie traf uns jeden Monat und hörte Koran von uns und sorgte dafür, wusch unsere Kleider und bügelte sie, und so diente sie uns einmal im Monat und
ging dann zurück nach Karachi und als vor Tagen suchte er seine Mutter auf. Als er sie aufsuchte, sagte sie, ich habe immer zu Gott gebetet, o mein Herr, es darf niemals zu einer Prüfung werden für meine Waqf-e Zindagi Söhne. Und sie versuchte auch anderen zu helfen bei Eheangelegenheiten und sie zeigte Sympathie und Mitgefühl mit den Mitgliedern aus Liebe zu Allah. Und möge Allah die Stellung und die Ränge der Verstorbenen erhöhen und mögen auch ihre Kinder diese guten Eigenschaften sich aneignen und fortsetzen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.